Enfant de Tschernobyl. Ja, seit wann gibt es diesen Verein eigentlich? 25 Jahre. 25 Jahre schon. Ja. Das hat sie noch ganz kurz, nach 86 gegründet. Ja, ganz kurz. Wie viele Jahre habe ich da gebraucht, für zu merken, dass es richtig ein Problem gibt für das Volk? Das Problem ist schnell erschienen. Ja. Nochmal, was nach der Union Sowjetik war, ist es nicht leicht für etwas zu machen in Ukraine oder in Russland oder in Belarus. Nun habe ich eigentlich gleich in den 90er Jahren das angefangen, gerade am Anfang. Ja. Und wie viele Mitglieder haben dann momentan mitarbeiten? Ja, noch ungefähr 400 Mitglieder. Gibt es da viele Elsasser dabei, nur Elsasser, oder kommen sie vom ganzen Frankreich? Es sind viele Elsasser, es kommen vom Elsass und die Departements drumherum. Ja. Sind neue Mitglieder im ganzen Frankreich. Das ist schon recht so. Ich organisiere viele Sachen und das werden wir heute miteinander erwähnen auf francebleuelsass.fr und ich habe euch noch einen Ruf. Ich suche eine Familie, da kriege ich alles heute erzählt mit dem Daniel Rehninger vom Verein Les Enfants de Tschernobyl auf francebleuelsass.fr. France Bleu Elsass. France Bleu. Der Wind singt das Lied von uns zum Tal bis weit über Barriere. Der Wind bringt den Duft von Land zu Land, das ist doch bekannt. Es ist bald Ferienzeit, es ist so weit, dort hat's Leben Lied. So mir die und so mir los, komm jetzt und sing das Lied. So schön ist im Willertal, ja im schönen Willertal, mit seiner Barriamatte und seinem Wasserfall. So schön ist im Willertal, ja im schönen Willertal, nimmt ihn die Zeit, lasst ihn nicht so, ja, es ist wieder so weit. Welt bestimmt, ja viel schöne Länder. Von Südafrika bis ins Tirol, ja sogar im Mond. Bei uns gibt's ein Tal im Elsassland, bekannt überall. Sag mir die und so mir los, komm mit und sing das Lied. So schön ist im Willertal, ja im schönen Willertal, mit seinen Barriamatten und seinem Wasserfall. So schön ist im Willertal, ja im schönen Willertal, nimmt ihn die Zeit, lasst ihn nicht so, ja, es ist wieder so weit. Schon wieder einer, wieso, dass es so schön ist im Willertal, gell? Zuerst der Roger Siefer und jetzt der Jodler Robby auf France Bleu Elsass. Hat man gerade meinen, dass es richtig schön ist dort. Eine Größe in alle Willertaler wie uns Horischen. Wir sind heute mit dem Daniel Rehninger vom Verein Les Enfants de Tschernobyl. Wir gehen ein bisschen weiter im Willertal. Und hier im Sommer sind alle gelten Leute von entweder Russland oder Ukraine dabei. Wie viele Kinder sind da gekommen dieses Jahr? Es sind über 200 Kinder gekommen. Jedes Jahr kommen 200, 220 Kinder kommen. Und wie lange bleiben die? Die bleiben 3 Wochen. Ja. Im Juli kommen die Ukrainer und im August kommen die Russen. Also, und was machen sie, was sie da sind? Sie sind erfangen in der Familie.
sie leben mit der Familie, weil die Kinder von der Familie. Ja, und sie machen nichts, einfach die Familie geht mit nach spazieren und voilà. Sie haben Ferien hier im Sie haben Elsass. Ferien im Elsass, ja. Das ist schon rart. Und habt ihr hier in den Ländern Vereine auf dem Platz wie die Leute schwasieren oder schwasieren ihr sie, die Kinder auf dem Platz? Wir haben eine Equipe dort, in Russland und in Ukraine, wo die Kinder spazieren. Die Kinder kommen alle von Familien, sehr arme Familien. Also sie sind arm daheim und sind neu belastet mit Cäsium. Dann sie vergiften sie mit der Nahrung dort. Ja. Wenn sie Champignons holen, Pilze, was sie in der Natur können holen, was sie ja im Garten haben manchmal, sind sie auch vergiftet. Ja, das ist schon fast gefährlich, gerade der zu schnüffeln, gell? Und ich organisiere euch Sorgen für Geld zu holen und es ist nur vor den Ostern, gell? Die 3 Wochen vor Ostern verkaufen wir Bisanki. Das sind die Eier aus Holz, die von Ukraine kommen. Die sind dort gemacht. Und da verkaufen wir sie für unsere ganzen Aktionen finanzieren. Das ist recht. So in ein paar Minuten wären wir ihr Röfhorische, dann ihr eure Familie für den nächsten Sommer. Und da können euch natürlich mitmachen. Auf francebleuelsass.fr unterstützen wir den Verein Les Enfants de Tschernobyl. Ihr habt eine neue Internetadresse, gell? Ja. Les Enfants de Tschernobyl, anhängt. Ja. .fr. Ganz einfach. Also, du finden wir ist ganz gut. In ein paar Minuten können ihr ihr Tele anmachen. Ja, da sind wir euch auf dem France 3 Alsace. Bleiben nur mit uns. France Bleu Elsass. France Bleu. If you leave me now, you'll take away the biggest part of me. Ooh, no, baby, please don't go. And if you leave me now, you'll
Der Gruppe Chicago, France Bleu Elsass, If You Leave Me By Now, was mich jetzt verlust, wo ich weiss nicht, was die Person vorhat, wann, aber es scheint nicht so optimistisch zu sein. Also, lass ein bisschen, wir haben so einen Hit wie Schind, die wir im Elsass-Ländl profitieren, denn es wird alleweil nicht so lange dauern, sie wollen wieder kaltes Wetter und es ist für das Wochenende. In ein paar Sekunden sind wir wieder mit dem Daniel Renninger vom Verein Les Enfants de Tschernobyl live auf dem francebleuelsass.fr, aber auch auf dem France 3 Alsace. Und gleich geht France Bleu Elsass am Television durch. Ein ganz schöner RW, guten Morgen in Ali. Heute sind wir mit dem Daniel Renninger vom Verein Les Enfants de Tschernobyl. Nach der großen nuklearen Katastrophe habe ich das gegrinst. Warum helfen ihr dann die Kinder momentan? Es ist doch schon lange vorbei, gell? In Ukraine dort. Ja, es ist schon lange gesehen, aber die Katastrophe ist wieder. Ja. Die Katastrophe ist, die Kinder sind tausende Kinder, hunderttausende Kinder, die in der Region leben. Die Leute leben in dieser Region. Die Region ist verseucht mit Cäsium. Und die Kinder, wenn sie dort essen, vergiften sie sich. Und Sie kommen noch ins Elsass jeden Sommer. Seit wie viele Jahre organisieren Sie das? 25 Jahre lang schon. Schon. Und jedes Jahr sind es wie viele Kinder die kommen? Ungefähr 200. Und ihr sucht auch Familien für mitzumachen, für sie empfangen. Was müssen die Familien richten oder vormachen? Die Familie, wir suchen 25 Familien im Juli für 3 Wochen für kleine Ukrainer empfangen. Also sie müssen Mitglieder werden vom Verein. Ja? Ja. Und wenn Assurance bezahlen, das kostet das Gesamte 70 €. Ja. Und der Rest, die ganze Reise bezahlt das Verein. Ja. Also mit den Kindern gehen sie um, weil sie mit ihren Kindern gerade auch umgehen. Und mit der Sprache gibt es als Probleme? Mit der Sprache, da kommt eine Dolmetscherin mit. Und mit der Sprache, sie bekommen eine Lexik. Und das geht schnell. Wenn man mit dem Herz redet, geht man alle Sprachen reden. Wie alt sind die Jungen, wie alt kommen? Die Jungen kommen zwischen 8 und 18. Gut. Und wenn sie 3 Wochen bei uns verpassen, da geht ihre Gesundheit viel besser nachher. Ja, wenn sie hier wenn sie Säufer essen, verlieren sie zwischen etwa 30% von ihrer Belastung mit Cäsium. Ja, das ist sehr viel. Das ist sehr viel. Und die Kinder, die kommen, sind nicht krank. Nur, sie kennen Mieze, sie kennen später kennen sie Probleme auch mit dem Herz, Herzprobleme. Dann Cäsium fixiert sich ins Herz. Ja. Also die 3 Wochen, die sie hier verbringen, ist gut für die Moral und für Physik. Wenn ihr also mithelfen wollt, dürft ihr auf lesenfantsdetschernobyl.fr klicken und das Verein helfen. Ein ganz